Der Brian Daney Tischkamin besticht durch sein modernes und elegantes Design, das sich nahtlos in jede Einrichtung einfügt. Dank der leichten und langlebigen Zementherstellung ist dieser Tischkamin besonders robust und einfach zu transportieren. Dieser Bioethanolkamin benötigt weder Strom, Gas noch einen Schornstein, was die Bedienung äußerst unkompliziert macht. Der rauchfreie und geruchsneutrale Betrieb sorgt für eine angenehme Atmosphäre, egal ob drinnen oder draußen. Das Tischfeuer eignet sich perfekt für den Einsatz auf der Terrasse, dem Balkon oder im Garten, im Frühling und Sommer. Im Herbst und Winter schafft der Tischkamin eine gemütliche und romantische Stimmung im Innenbereich.